Eine neue Sonnenbrille habe ich, richtig cool, richtig leicht, sieht auch richtig gut aus. Temo Sonnenbrille nenne ich die ab sofort. Also dafür für den Preis nicht echt. Also das ist eine Sonnenbrille, eine günstige, für 5, 6, 7, 8 Euro, keine Ahnung, die kann ich dann auch mal mit einem Schwimmbad nehmen, zum Beispiel, also mit einem Freibad nehmen, meine ich, und dann auch mal ein Freibad aufsetzen, also im Klo, also ich will keine Sonnenbrille für 100, das steht der Egel, wer wie hat er da, und ich will keine Sonnenbrille für 100, das steht der Egel, wer wie hat er da, und ich will keine Sonnenbrille für 100. Sonnenbrille für 150 Euro oder was im Schwimmbad aufsetzen oder im Freibad. Und eine günstige von Temo für 5 Euro, die kann man auch mal im Freibad aufsetzen, im Wasser.